Hallo zusammen. Falls ihr nicht mehr wisst, wer ich bin der Greg. Ja genau, ich melde mich nach gefühlt 20 Jahren auch wieder mal. Zuerst mal tut es mir wirklich leid, dass wieder mal so lange kein Video gekommen ist. Keine Ahnung, es ist echt die letzten paar Wochen und Monate echt die ganze Zeit so, keine Ahnung, echt so. Boah, das ist nur ein Infovideo und ich habe es jetzt echt gerade 10% aufwendiger gemacht. Der Greg, der das schneidet, wird mich sicher hassen. Ja, tue ich. Also, was ich vorher haben wollte sagen, ist, es ist echt im Moment recht stressig und man weiß halt wie nicht, wann was machen, und man hat halt einfach Zeit dafür nicht wirklich. Weil ich meine, ich habe so viele Ideen im Kopf, aber halt einfach das von da aufs Blatt schreiben, das ist halt, das geht nicht, weißt du? Boah, was läuft mit mir falsch heute? Also ich versuche, so bald wie möglich wieder ein Video zu machen, aber ich kann euch halt noch nicht genau sagen, wann das dann rauskommt. Oh, übrigens, wenn ihr am unaktivsten Instagram-Account folgen, was es gibt, dann folgt mir doch bitte, ich heiße dort 20% aufwendiger. Aber ja, dann sehe ich euch auch schon beim nächsten Video. Wenn ihr einfach nicht könnt warten, bis das neue Video rauskommt, dann würde ich euch empfehlen, schaut doch das Video, das da eingeblendet ist. Das ist das, was ich vor 20 Jahren aufgeladen habe. Und wenn ihr das davor sehen, dann schaut doch das Video da an. Das habe ich vor 21 Jahren aufgeladen. Aber wenn ihr auf gar keines von diesen beiden Videos Lust habt, dann würde ich euch einfach empfehlen, drückt doch da oben rechts auf den roten Knopf. Nein, das war nur ein Scherz gewesen, gell? Also du musst nicht wirklich dort drauf drücken. Ey, nein, wir können drüber reden, gell? Wir können drüber reden. Nein, lass uns bitte. Super. Oh mein Gott, man hört mich immer noch. Oh, an das hast du nicht gedacht, du möchtest gerne Schlaumeier. Du hast gemeint, du bist mich losgeworden, aber ich bin immer noch da, man hört mich immer noch. Oh, jetzt kann ich so viel reden, wie ich will, und du kannst nichts dagegen machen. Und 30%, oh noch 70% und ich hätte 100. Was passiert auch dann?